Grüßt euch und herzlich willkommen zum 23. Teil zum Bau meiner Sprunganlage. In diesem Teil mache ich einen kleinen Rückblick auf die vergangene Saison und dann zeige ich euch, wie ich mir das vorstelle, wie es hier weitergehen soll. Ich wünsche euch viel Spaß beim Zusehen. Beginnen möchte ich mit meiner kleinen Rückschau hier im Betriebswerk. Da bin ich ja soweit fertig, da fehlt jetzt noch die Beleuchtung, aber die mache ich dieses Jahr nicht mehr. Das hebe ich mir für nächstes Jahr auf, da ist so ein bisschen jetzt auch die Luft raus. Da sind hier die Kohlenbansen dazugekommen mit ein paar Szenen. Dann mein drehbarer Kran, das kann ich nochmal demonstrieren, dass er immer noch dreht. Genau, so schaut es aus. Dann hier die Drehscheibe. Und ich finde, bei der Drehscheibe ist durch die Drehscheibe ist halt wahnsinnig viel Spielspaß reingekommen, weil ich halt jetzt eine Lok abkuppeln kann, aus dem Bahnhof quasi hier herrangieren kann, umdrehen kann und dann auf die Rückseite vom Zug, ans Zugende fahren kann und dann in die andere Richtung wegfahren kann. Also da bin ich sehr froh, dass ich das gemacht habe, weil das bringt echt viel Freude rein. Dann ist hier dazu gekommen der Lokschuppen mitsamt Inneneinrichtung. Da fehlt jetzt immer noch ein bisschen Inneneinrichtung, da ist nicht mehr viel passiert. Aber da habe ich auch nichts Neues dazu bekommen. Hier der Übergang zum Hintergrund. Dann nicht zu vergessen der Wasserturm. Da bin ich sehr froh, dass ich den vor die Anlagenzufahrt gesetzt habe. Und dass ich meine Durchgangsbrücke so ein bisschen ausgestaltet habe, weil man sieht den Durchgang fast überhaupt gar nicht. Außerdem ist so ein Wald immer ganz schön. Ein bisschen Wald ist hier ins Eck gekommen. Dann die letzten Videos drehten sich ja hauptsächlich drum, mein Hinterhof oder beziehungsweise meine Werkstatt mitsamt Hinterhof. Hat sehr viel Arbeit gemacht, aber was heißt Arbeit? Hat sehr viel Freude gemacht, sagen wir mal so. Es wird immer noch fleißig geschweißt auch. Das Büro oben. Dann habe ich hier auch ausgestaltet. Weiter, also das Segment ist eigentlich so gut wie fertig. Was ich nicht mehr großartig angesprochen habe, weil ich es auch nicht mehr auf dem Schirm hatte, hatte ich ja geplant, ein Häuschen hinzumachen und irgendwie angeschnitten, dass man halt quasi nur die Inneneinrichtung hat. Aber dafür ist der Platz zu wenig. Da werde ich wohl so einen Lagerplatz machen hier für den Bahnmeister, so einen kleinen Schuppen oder so, wo er quasi so ein bisschen Schwellen oder ja, irgendwelche Teile halt lagern kann. Dann ist dazugekommen hier am Bahnhof das Gitter. Der Bahnhof wurde gestaltet mit Lampen, Beleuchtung, ein paar Teile. Da ist natürlich auch noch Luft nach oben, aber das kommt alles noch. Dann haben wir hier das Bahnsteigdach. Das habe ich dieses Jahr gemacht, diese Saison. Das Einzige, was ich rückwirkend hätte machen sollen, ich hätte es ein Stück weiter nach rechts versetzen. Dann hätte ich dann nämlich mit den Schraubenkupplungen besser entkuppeln können. Dann, hier ist nicht viel passiert. Da habe ich mich aber jetzt dazu entschieden, dass hier so eine Platte reinkommt, die ich auswechseln kann. Dass ich quasi das dann rausheben kann über den Sommer. Hier soll die Tankstelle her. Ist auch nicht viel passiert. Hier über dem Weiher kam nochmal eine Schicht dazu, eine vierte. Genau, das passt jetzt gerade wieder.
Was ein Zufall. Der Wald ist fertig geworden. Dann habe ich hier eine Heidelandschaft gebaut. Da war letztes Jahr noch gar nichts. Hier ist eine außergewöhnliche Tierfreundschaft noch dazu gekommen. Hier sagen sich Fuchs und Hase gute Nacht. Hier ist meine Beiwahr dazu gekommen. Das hatte ich ja im letzten Saisonrückblick hatte ich das ja schon angekündigt. Und die habe ich dann noch gekauft. Und die kam hier rein. Auch mit Inneneinrichtung. Sieht man jetzt sehr gut mit dem Wagen davor. Genau. Meine austauschbaren Ladegüter, da kam noch ein Traktor dazu und eine Kiste. Ob ich das so stehen lasse oder nicht, das ist alles nicht festgeklebt, also ich kann das auch wegräumen, wenn es ist. Genau, so ist das jetzt hier. Das Segment ist auch so gut wie fertig. Dann geht es weiter hier. Die 2 Birken hatte ich ursprünglich für noch so einen Weiher geplant, aber die ist ein bisschen zu windig. Das passt nicht so recht. Hier auf dem Segment ist eigentlich überhaupt gar nichts passiert. Deswegen kann ich da einfach so durchgehen. Auf dem nächsten auch nicht. Da lagere ich nur mein ganzes Geraffel. Genau, hier soll nach wie vor, da habe ich auch noch überhaupt gar keine Ahnung, was hinkommen soll. Hier soll ein Gasthof hin, von dem aus man hier dann in Richtung Wasserfall wandern kann. Hier wünsche ich mir eigentlich oder stelle ich mir vor, dass ich so ein bisschen Wald auch mache, wo der Zug so durchfährt. Hier vielleicht irgendwie eine Holzverladung oder so. Das muss ich mir anschauen. Rückwirkend betrachtet hätte ich vielleicht den Hintergrund erst machen sollen, wenn ich fertig bin mit meinem Bau. Weil jetzt bin ich immer so ein bisschen dran gebunden, wie ich das mache. Aber irgendwie auch nicht, also das wird dann schon werden. Gut, dann kommen wir zum nächsten Segment. Hier soll Berge losgehen, also schon so ein bisschen gebirgiger, felsiger, vielleicht sogar noch auf dem Segment hier. Und naja, hier dann der Wasserfall, genau, übers Gleis. Der Wanderweg drüber, das habe ich ja letztes Jahr schon gesagt, hier über eine Brücke, 2 Holzbrücken. Dann hier der Posten vom Spur 0 Magazin. Vielleicht mit so einem kleinen Garten oder so, muss ich mir alles schauen, wie es sich platztechnisch rausgeht. Hier soll der Wasserfall hin. Das könnte ich mir sogar vorstellen, dass ich das in der nächsten Saison angehe, weil das ist ein Segment, das ich immer zumüll mit irgendwelchen, man sieht es ja hier im Eck, da stelle ich immer mein ganzes Zeug hin und das nervt mich so ein bisschen. Dann hier Posten, da hat sich nicht viel geändert, dass ich hier quasi dann in die Berge zum Wandern gehen kann. Und hier soll hier soll es dann auch schon in die Berge hochgehen und da habe ich mir ein bisschen was Fantastisches überlegt. Da werde ich mal schauen, ob ich das so mache. Da müsst ihr euch aber überraschen lassen. Genau, ansonsten soll es das dann erstmal mit meinem Rückblick gewesen sein. Jetzt habe ich noch einen kleinen Monolog, aber so ist der aktuelle Stand. So, das soll es dann mit meinem kleinen Rückblick gewesen sein. Jetzt hoffe ich, euch hat das Video soweit gefallen. Ich habe doch einiges geschafft diese Saison. Das wird wohl nächstes Jahr ein bisschen, beziehungsweise ich rede immer vom nächsten Jahr, aber nächste Saison wird es wohl ein bisschen weniger werden, weil ich da noch zusätzlich ein kleines H0-Projekt, das heißt ein kleines, da werde ich ein H0-Projekt in Angriff nehmen. Da baue ich mit meinem Eisenbahnspätzle, dem Jagel, bauen wir eine H0-Anlage bei dem im Speicher. Und das werde ich wohl muss man schauen. Also das werde ich höchstwahrscheinlich, werde ich das hier auf dem Kanal auch zeigen dann, so wochenrückblicksmäßig oder 2 Wochen rückblicksmäßig. Und da wird mein Bau hier meiner Nullanlage schon ein bisschen drunter leiden, nehme ich jetzt mal an. Also ich weiß nicht genau, wie das ablaufen wird. Lassen wir uns da mal überraschen. Genau, ansonsten möchte ich mich bei allen bedanken, die sich mein Getue hier mal antun und so zahlreich meine Videos anschauen. Und zu guter Letzt möchte ich noch meinen Eisenbahnspitzel, den Jackel, grüßen. Also sei mir an dieser Stelle gegrüßt. Und dann soll es das mit
ja, dann war es das jetzt für die Saison. Jetzt kommt es gut über den Sommer und dann sehen wir uns in der nächsten Saison wieder. Also bis zum nächsten Mal.